Der Jarl von Weißlauf hat uns um Hilfe gebeten. Scheint, dass sich Raubtiere dort niedergelassen haben und Bauern und Reisende angreifen. Jemand muss da rausgehen und sich um die Bestien kümmern. Es ist einfach nur ein Tier, aber seid vorsichtig. Die Tiere von Himmelsrand sind zäher als an anderen Orten. Okay, Salli alli. Letztes Mal haben wir mit der Aela zusammen, das ist sie da, die im Hintergrund am Betten ist, das Totem da geborgen gehabt, das Totem der Hirsine. Und jetzt geht es darum, dass wir nicht nur eins bergen, sondern auf jeden von diesen einzelnen da, von diesen Altar, das sind, glaube ich, insgesamt drei, wenn ich es recht im Kopf habe. Ja, drei Altar, auf jedes so ein Totem drauf tun. Und die müssen wir natürlich suchen gehen. Und ich hoffe, dass es mindestens genauso spannend ist, bei jedem einzelnen Totem das zu finden, wie bei dem da. Ich verlinke das Video da oben, das war ein Riesenkampf, weil irgend so ein Totenbeschwörer oder Totenbeschwörermeister uns das Leben recht schwer gemacht hat. Genau, und jetzt fragen wir unsere Kollegin da mal, ob sie noch Arbeit für uns hat. Der Jarl von Weißlauf hat uns um Hilfe gebeten. Scheint, dass sich Raubtiere dort niedergelassen haben und Bauern und Reisende angreifen. Jemand muss da rausgehen und sich um die Bestien kümmern. So machen wir's. Gut. Ich wusste, dass wir auf euch zählen können. Es Eben, ist gell? einfach nur ein Tier, aber seid vorsichtig. Die Tiere von Himmelsrand sind zäher als an anderen Orten. Gut, kommst du mit? Oder nicht? Die kommt nicht mit. Ich habe gehört, dass ihr angeblich sterbt. Stärker seid, als ihr aussieht. Lasst Dankeschön. Euch nicht ein. Aela, du sollst deine Sätze beenden. Es ist gut, eine weitere wachsame Schildschwester in der Halle zu haben. Kommt zu mir, wenn ihr Probleme habt. So machen wir's. Aber jetzt gehen wir zuerst zum Jarl. Ich glaube, der ist da hinten. Ich Schön, gell? warte. Machst du gut. Seid ihr unter uns gewandelt, großer Talos? Nicht als Gott, sondern als Mensch. Doch ihr wart einst ein Mensch. Ja, und als Mensch, da sagtet ihr, was geht euch die Okay. Wir haben mal probiert, mit dem Priester zu reden. Aber irgendwie hat er keine Lust, zu mit uns zu reden. Wir können es später nochmal probieren. So, Jarl, wo bist du? Jarl Balgruuf. Grüezi. Ist das Fell, das euch da aus den Ohren wächst? Dare you talk to me? Ja. Ich bin Werwolf. Filthy little mudblood. Du bist momentan nicht interessant für uns. Wo ist der Kollege? Huhu. Hä, ist der das? Anscheinend. Ah, ihr habt doch die Schluchtweiherhexen erledigt, nicht wahr? Ja. Wie kann ich euch helfen, Gefährte? Kollege, vor ungefähr 2 Videos hast du es noch auf Ich den lüge Tötz nicht. gegeben. Ich habe das Heulen der Werwölfe selbst gehört. Die Legenden sind wahr. Ja, ich bin auch eine. Wir sind auch ein Werwolf. Ich weiß noch nicht, wie man sich verwandeln kann. Rorikstadt ist zwar ein hübsches Dörfchen, aber auch ein langweiliger Dienstort für eine Wache. Wo ist der Jarl? Hat er nicht den Balgruuf gemeint? Oder sie? Hat sie einen anderen Jarl gemeint? Oh. Gut. Jetzt sind's wie Wunder. Ah, oh! Oh, okay. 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 Hoi Bär. Du bist jetzt noch das Tierli gsi, du. Den Pilz kannst du mir jeden Rest erst behalten. Bist nicht umsonst gestorben, du. Gut, gehen wir zurück zu der Eile. Jetzt hat ich gemeint, der Balgruuf ist dort. Oder wie heisst er? Balgruf. Aber nein, er lässt uns Drecksarbeit allein machen. Hä? Die haben wir am liebsten. Die Kollegen. So, Deli. Ayla. Ich will da direkt drüber reingumpen. Wäre viel kürzer. Geht das nicht? Haben wir doch auch schon geschafft. Otter. Huhu. Ich habe gehört, dass ihr angeblich stärker seid, als ihr ausseht. Vielleicht können wir mal zusammen auf die Jagd gehen. Da hast du schon mal gesagt. Ich habe die Höhle von der Bestie gesäubert. Oh, wir hätten die Höhle noch ausräumen. Machen wir ein anderes Mal. Das hört man gerne. Hier euer Anteil an der Bezahlung. Danke. Ich möchte die anderen Totems suchen. Ayla, was läuft? Hast du noch mehr Arbeit? Ein Bürger von Rift hat uns um Hilfe gebeten. Offenbar ist ein Raubtier in ihr Zuhause eingedrungen. Jemand muss die Bestie erledigen. Ja, komm, machen wir es noch Gut. einmal. Ich wusste, dass wir auf euch zählen können. Schon, gell? Es ist einfach nur ein Tier, aber seid vorsichtig. Die Tiere von Himmelsrand sind zäher als an anderen Orten. Ja, haben wir gemerkt. Gut, bis später. Ah, wir könnten eigentlich die Lydia wieder holen. Das machen wir jetzt noch schnell. Ah, da können wir schnell reisen, vermutlich. Ja. So, Deli. Lydia! Wuhu! Wo bist du? Normalerweise höckelt sie irgendeinem von diesen Tisch. Jetzt grad nicht. Ah, da. Ehre sei mit euch, mein Tane. Kommst du mit? Geht voran. Aber musst dich noch umziehen. Bin immer noch da. Hast du mal rasch dein Schild? So, kommst du gleich wieder rüber. Trick 77. Oh, mit dieser Kette kann man heiraten. Hab ich gar nicht gewusst, dass ich die habe. Du kommst den Schild wieder rüber. Nein, da, hier, nimm. So, Deli. Komm, Ihr komm. geht vor. Ich Los, folge. los. Absurd, dass wir in diesem Skeverloch von einer Stadt keine guten Süßkuchen bekommen. Hey, bis froh lebst du in einem der schönsten Städte von Himmelsrand. Willst du lieber in Riften leben? Gut, gehen wir die Beste killen. Wo ist sie? Wo hängt sie's? Da. Jawohl. So, wo bist du? Huhu. Wenn ihr mit Ist ja den drin. Schlössern hier herumspielt, werden wir ein richtiges Problem damit haben. Ich lüge nicht. Ich habe das Heulen der Werwölfe selbst gehört. Die Legenden sind wahr. Ja, da haben aber das Drachenblut auch gesagt. Stimmt auch, stimmt auch. Die sind wahr. Na du? Wolfspilz? Können wir ein paar Rüstungen machen? Kurzer Prozess. So, aber nochmal ein Viechli gehen wir nicht töten. Für den Moment ist gut. Hier.